Musik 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 Bei dem hier? Unten Musst du jetzt So und jetzt rausziehen Und wieder reinstecken Schnell Oh sehr schön So So Alter Hallo Ha so Jetzt ist ich So Gib mir mal wieder Nägel Boah Alter Never smooth So Kommen sie her auf gelbe Fläche Kommen sie Der war schön schmuf Oh ist jetzt dein dritten Nagel Oh Gott Und was denn? Was hast du denn? Ist ja kaum Das ist ein Sensemann alter Ich komm gar nicht hoch lol So bist bereit Vorsicht Du musst jetzt schnell sein, du musst richtig schnell sein Ja In diese Hänge rein Ja Und go Und dann hab ich dich zu hoch Ah Okay okay Und go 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 Oh dick Jetzt wirds lustig für dich Kasse das Viel Spaß dabei Also den ersten Müsste es mir nicht geben glaube ich Dann würdest du da rüberkommen Falsche Wand Du musst die hintere erst aufmachen Und dann die vordere So Hey Nicht alle So okay Den ersten brauchst du mir nicht aufmachen Mach gleich den zweiten Ich komm rüber So warte Naja So So Jetzt machst du mir schnell den zweiten Perfekt So Jetzt mach ich den zweiten wieder zu Mach den einen Oh Gott Warte mal komm ich so Nein Wie kann ich dir den vorigen zurückrufen Digga Wenn du drauf zielst Ja Jetzt steck mal einen rein Steck mal einen rein So und mit Y kannst du den genau zurückrufen Ah okay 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 Ja jetzt Null Ja das wollten wir Oh Gott So Warte Zweit Nein doch nicht Warte Digga warum hat er sich jetzt nicht an der anderen festgehalten So Zweit Waren zu Anderes auf So warte mal Hey wie soll ich denn da hochkommen Ah ne warte mal warte mal warte mal Machen wir die anderen wieder auf genau So Gleich geschafft Jetzt steckst du da vorne einen rein Ah Steckst du da oben rein Ah Finally Schönes Ding Sehr schön Angelegenheit Oh komm rauf Kannst du dich mit dem Nagel irgendwie an die Wand hernageln? Nö Das geht nicht Schade Ne Hä Hä Jetzt wird's lustig Hä Hä Ha Wieso ist das so ein Böse? Weil er Böse ist Ich hau dir gleich einen Nagel in die Fresse Der haut dir gleich einen Nägel in die Fresse Hä Hör auf alter also ich würde rennen an deiner stelle mach hin ja lisa das wollen wir spielen in der fan was so lustig ist ich wollte dir helfen nein muss ich brauche einen nagel nicht die nagel ich brauche einen nagel schnell steck ihn rein alter ich hab das ziel vergessen nein nicht sterben nicht sterben nicht sterben okay nicht sterben nein runter zum glück bin ich nicht weiter wie machst du das hier hallo ist doch cool fix mich doch nicht so warte ich rette dich du musst schneller tippen lass den nagel bloß drin alter nein ich will sterben bitte nicht ich hab's klappt ich hätte schon wieder penetriert warte hilfe hilfe warte schnell steck ihn rein ah wo denn ich war runter du musst reinstecken gelbe fläche mann steck ihn rein ja boah fehlspuren alter warte geht auch kaputt warte steck ihn rein wenn ich treffe steck ihn rein steck ihn rein steck ihn doch rein hä die ähm oh ja boah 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 Du musst den gleich festnageln, drüber steig doch jetzt, schnagelst du sie fest in dem Loch. Nimm mich! Nimm mich! Schnell die anderen Nägel, steck sie rein, steck sie rein, die anderen, die anderen zwei an seinem Arm, ich muss rüber. Weg damit! Da kommt die Schaufel! BGA war so ein Spaden, Junge. Oh, jetzt wird er aggressiv. Ja, übertreib! Jetzt wird er die Bomber fiegen, oder was? Das Spiel ist ab 18, Alter! Was für ab 18? Du hättest eine heiße Fäße draus, Alter. Das wird gleich noch schlimmer, ey. Nein! Ah, nein! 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 Überleben! Überleben! Oh Gott! Okay, jetzt wird er festnageln! Ja, ja, ja. Wacken sie fest! Perfekt, die anderen Nägel! Gib, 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 gib! Nein, nein! Weg damit! Oh, ist der eine Arm ab? Jetzt kommt die Schaufel wieder! Wahrscheinlich, Bruder! Wahrscheinlich, Bruder! Oh, das wird zuhören! Okay, ich muss mich jetzt hochkatapultieren und du schießt dann... Auf die Flasche! Auf die Flasche oben! Vorsicht, das will er hier nicht platt machen! Pass auf! Oh Gott! Nein! Geil, Digga! Geil! Ah, okay, das unschattet wenigstens hier! Kannst du gar nicht drüber springen, glaube ich! Digga, ist der im One-Hit, Alter! Nein! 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 Ja, Worte! Nein! Auf die Fresse mit dir! Du windige Mucke, Alter! Klatsch! Nein, geh weg von mir! Schmalzige Mücke! Daneben! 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 Nimm Heide! Geht drauf! Geht drauf! Abflug! Geht drauf! Schieß! Schönes Ding! Ja, da trägst du noch! Perfekt! Jetzt wird's gleich noch kranker, Alter! Ne! Wird so krank! Oh nein! Oh, was? Die Plattform wird immer kleiner, jetzt! Oh Gott! Alter! Ja! Ah, man sieht da so auf den Brettern, wo die Nägeln hinkommen! Ah, jetzt sehe ich das erst! Ja, ja! Siehst du jetzt mehr? Ja! Ah! Oh mein Gott! Tschüss! Schweizer Käse, Junge! Oh nein! Seid ernst? Egal, geht runter! Das ist gut! Ja! Ja! Vorsicht! Muckenklatsche! Nein, geh weg! Ich war noch in... Jetzt, jetzt, jetzt! Holy Lukas! Schade! Der ist nicht schnell geleist! Jetzt müssen wir doch mal... Bloß jetzt nicht verkacken, Digga! Mama Mia! Komm, heiße! Ich komm doch schon wieder! Oh, Digga! Digga! Die Klatsche! Oh nein! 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 Ja! Daneben! Komm! Hey! Jetzt, Hennenl! Letzter Schlag! Weg mit der Scheisse! Scheisswärts-Arkiste! Gepickt hab ich dich! die werkzeugparty wissen haben wir nicht durchgehend bis zum kopf eingeführt das ding jetzt voll auf die straße Wieso? Egal. Hallo. Ist egal, nimm den du weg. Hallo, Schlauchliebe. Er ist aber schlapp. Schlaff. Egal. Und? Und? Egal. Okay. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Jit? Tega. Oh no, she's leaving! Rose, wait! Nein, warte doch mal! Jetzt geht's, ne? Hm. Blöde Kuh. Ey, du! Das Buch, Alter, ich... Irgendwann wenn ich das seh, der seh entliegen sich nie Bücher, Alter. Schlaff. Der seh entliegen sich nie Bücher, Alter. Die machen mir auch noch mein Leben schwer. Bücher? Mhm. Oh, das ist so ein Buch. Alter. Nie wieder Book of Love. Nie wieder in die Spielothek. Ja, da, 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 da... Erinnert mich richtig an Dings, Alter. Casino. Das ist für ein Casino-Lied. Scheiße. Ach, das Buch. Nie wieder Book of Raw. Nie wieder in die Spielothek. Nie wieder Book of Raw. Ah. Die Taste. Der ist das richtig übel. Oh. Nee. Das hab ich schon schon aufgesehen. Nett? Nett. Nett. Du musst jetzt richtig abtimen immer, Alter. Wir sind sehr cool, aber einfach nicht wegfallen. Ah, keine Angst. Ich bin ziemlich gut an das. Ich muss gar nicht mehr gedrückt halten. Wie geht das doch? Nee, muss auch nicht. Ja, das geht ja. Scheiße. Scheiße.